Hallo Leute, heute will ich euch einen kleinen Trick zeigen bei Windows 7. Ihr kennt dieses Problem sicher, wenn ihr tausende von Fenster offen habt und ihr wollt eigentlich nur das eine Fenster offen haben. Für dies gibt es zwei Möglichkeiten, oder besser gesagt drei. Ihr könnt jedes einzeln minimieren oder schließen, wenn ihr es nicht braucht. Ihr könnt hier auf dieses viereckige Kästlein links rechts unten drücken, dann geht einfach alles, minimiert sich einfach alles. Oder, und das ist jetzt der kleine Trick, den ich euch zeigen will, ihr hält es oben und schüttelt es einfach. Und so wird alles minimiert, das darunter ist, über das ihr geschüttelt habt, und ihr habt nur noch diesen Kasten offen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, dann abonniert uns, drückt Gefällt mir und wenn ihr Lust habt, dann könnt ihr noch bei Facebook einen Like geben. Tschüss.